Ich kann wahrscheinlich zu Unternehmen Triba für die Radfenster oder die Läden, die uns herstellt, jetzt dort Energie produzieren. Hier im Ecomusée haben wir ein photovoltaisches Werk installiert. Für Wände, das haben wir gleich. Aus von diesen Plotten später Energie produziert wird, muss natürlich sonniger sein als am Tag. Celsius ist nicht die Gegend, wo die Sonne am meisten scheint. Photovoltaische Werke können aber trotzdem installiert sein. Aujourd'hui, on a installé environ 60% de panneaux. Donc 60% de la puissance est installée. Donc environ 1,5 MW, on va dire, de puissance crête. Das Unternehmen Triba Energie feiert ein Projekt auf dem Parkplatz vom Ecomusée. 80 Plotten waren gelegt. Wir haben gesagt, wo ist ein schönes Parking? Da sind wir auf den Chantier gegangen hier und haben im Departement gefragt, wäre er interessiert, dass man zentral Photovoltaik macht auf diesem Parking. Und wir lehnen die Surface oben drauf vom Parking und für das kriegt das Departement Miete. Ja. Triba hat 3 Millionen Euro in den Parkplatz investiert. Zentral soll ungefähr pro Jahr 2700 Megawattstunden Energie produzieren. Es tut also grünen Strom für 1000 Familien besorgen. Enedis, die nehmen dann den Strom ab. Und dann produzieren wir den Strom, verkaufen wir dann den Strom an ÖDF. Die ganzen Kilowattheure, die produziert werden, die gehen in fact an den nächsten Verbrauch. Wenn ihr es brauchen, weil da geht es zu euch, wenn ihr nicht drauf wohnen. Projekte waren hier und Gunter Schoffer ausdenkt. Das Familienbetrieb Triba schafft erst seit 10 Jahren im Bereich der Energie. Voran und seit 1980 hat sie Rentner für seine Fenster und Dera auch noch gemacht. Die Energie ist immer ein Thema bei uns. Immer. Warum changiert man die Fenster? Für Energie zu sparen. Dann haben wir gesagt, vor 10 Jahren haben wir gesagt, wir müssen weitergehen in der Energie. Weitergehen ist Energie produzieren. Und so sind wir ins Photovoltaik gekommen und haben dann Triba Energie gegründet. Wir verkaufen keinen Photovoltaikplan. Wir machen es selber, bilden alles auf, investieren und nur verkaufen wir den Strom. Triba Energie ist auf der ganzen Welt aktiv. Sie hat zum Beispiel das Projekt auf 25 Hektar in Uganda gerade fertig gemacht. Kümmert sich im Augenblick um anders in der Ukraine. Celsius ist nur ein kleiner Teil von seinen Arbeitsräumen. Elsass möchten wir mehr machen. Wir sind in Elsass, haben wir unsere Nuklearzentrale von Fessenheim, die wird zugemacht. Da wäre es schon gut, wenn wir ein bisschen mehr Sonnenenergie produzieren können. Deswegen, da sind wir zurzeit sehr, sehr aktiv im Horn. Triba macht verschiedene Unternehmen wie Voltec Solar für die photovoltaischen Plotten. Das Betrieb ist das einzigste im Grand Est, das sie herstellt. Au début, il y avait beaucoup de fabricants en Europe et aussi en France. Et puis, la concurrence s'est développée en Chine avec des très grandes usines et une politique de prix extrêmement agressive. Et donc, ça a porté tort à beaucoup de fabricants. Voltec Solar hat gekämpft, für in dem Zukunftsbereich der Sonnenenergie tätig zu bleiben. Heute kommen aus dieser Fabrik von Densa alle Tage 500 Stücke heraus. Das sind wir die Körper für die Produktion. Und da werden die Zellen Photovoltaik auf den Panneau gelegt, die zusammengeschweißt sind vom Stringer. Und dann werden sie noch einmal zusammengelegt, wieder vorne. Und das macht, als der Strom drinnen läuft, und dann gibt es Stromproduktion. C'est un secteur d'avenir. Aujourd'hui, c'est l'énergie solaire et l'énergie qui s'installe le plus au monde. C'est une énergie qui a beaucoup d'atouts. On produit beaucoup d'électricité de façon très prévisible, très régulière, sans nuisance. Im September macht sogar eine zweite Produktionslinie auf, 3-mal mehr Plotten waren fabriziert. In Frankreich wird sich die Sonnenenergie langsam entwickeln. Alles ist zum Morgen nur 16% der Energie, die produziert wird, ist grün. Das Werk in Ungerscha soll Anfang Sommer fertig sein, als die Besucher vom Ecomusée ihr Auto in die Schäden stellen.